Ja, Unternehmertag ist ja ein sehr großer und weit gefasster Begriff. Was kann sich ein Kunde darunter vorstellen? Was erwartet einen bei einem Unternehmertag von Oberiller Castrol? Ja, an einem Unternehmertag stellen wir die Branche in den Fokus. Also uns ist natürlich wichtig, das Kfz-Autohaus, aber auch den Nutzfahrzeugbetrieb weiterzubilden. Und wir bieten eben bei so einem Unternehmertag die Möglichkeit, in ein Thema einzugreifen, beratend einzugreifen, wo wir unsere Kunden unterstützen können. Im speziellen Fall war das jetzt natürlich das Thema Nachfolge, das wir als Familienbetrieb ja sehr, sehr gut nachvollziehen können. Die Unternehmensnachfolge ist etwas für die Zielgruppe, für die Kunden der Firma Oberiller, aber für die Familie Oberiller auch etwas. Was haben Sie jetzt für sich so die Highlights oder die am meisten Schmerzen bereitet haben, wo ein bisschen ein Bauchkrummeln war, wo Sie sagen, ist genau unser Punkt? Also was mir mitgenommen habe, war im Endeffekt in erster Linie das, dass man keine Scheu haben sollte, sich auf professionelle Hilfe zuzulegen. Und besonders hat mir gefallen die praxisnahen Beispiele und am Schluss natürlich der Praxisvortrag von einem, der es schon mal durchgeführt hat. Dass man wirklich dann sieht, okay, wie kann es gehen und was sollte man vermeiden. Wo sind die Hürden, wo sind die Stolpersteine auch? Und diese Stolpersteine auch zuzugeben und sie zu artikulieren, ist wahrscheinlich das Schwierigste. Man kann vielleicht dann anknüpfen in der eigenen Familie oder im eigenen Unternehmen und sagen, was man tut für ein Kapitel.